Dort hat sich gefunden der Judenrat von Wilner Ghetto. Dort hat sich gefunden, okay, schon nicht so zentral, aber vor das Sammelort, der einzige Wanne in Wilner Ghetto. Jeden pflegen gehen dahin, sich boden. Entschuldigung, das ist einfach zu weisen, als Kaczerginski wird schon bestätigt in Mai 45 wie Direktor von der jüdischen Museum. Und unter der Erde von der Wanne, in einer unterirdischen Behältnis, hat sich gefunden der Hauptstab von der FPO. Wittenberg hat gehabt an Arbeit im Ghetto, wie der, was führt da mit der Wanne. Und hat ausgegraben, als unter der Erde hat sich gefunden der Hauptstab von der Partisanerorganisation. Was wir vielleicht treffen und organisieren, militärische Trainieren und andere Aktivitäten. Und von oben in Heuf hat sich gefunden die Sportfeld von Ghetto. Es gibt ein Sportfeld in Ghetto. Dort vielleicht man spielen Football und ihr kennt das viele sehen, da wie es steht, ja, man weiß Bilder auf der Wand, man soll schwimmen, sei gesund und stark, sei munter und stark, steht auf rechts. Auf links kann ich den Punkt jetzt lesen. Und der letzte Binien von Straschunagar 6, ich gewinne die Ghetto Twisse. Ja? Und dort arrestierte Jiden, oder die jüdische Polizei, oder einmal die Deutschen arrestiert, hat man geschickt dahin in der Ghetto Twisse. Und sehr oft hat man sich verhalten, es wird sich was für ein Verbrechen, sie sind begangen, aber sehr oft hat man sich arrestiert und zum Morgens oder nach etlichen Tagen verschickt auf Ponar. Das heißt, das Ort von Massenmord, wo man ausgehargert alle Wilner Jiden. Ja, da könnt ihr sehen, eine Aufschrift auf die Wand von einer von den Kammern in der Ghetto Twisse. Morgen führt man uns auf Ponar, ja, Heil ist Wirski. Und es ist also ausgekommen. Erstens hat man sich gequält, aber man beschlossen, man nimmt den Willen. Gewisse haben gesagt, nein, wir gehen jetzt zurück in Ghetto. Und aber andere haben geantwortet, nein, darf kein Ghetto, weil wir wollen unsere Institution. Und es ist also ausgekommen, als die einzige Zimmer, wo es ihnen gewinnt, in einem Zustand, was man kann sie nutzen, wie Büro, wie Sklaven, wie Arbeitsort, sind gewinnt die Kammern von der Ghetto-Twisse. Es ist also, Sutzkever, Kaczerginski und die anderen haben gearbeitet in die Kammern von der Ghetto-Twisse mit derselben Aufschriften auf die Wand. Die erste Chadoshim, bis man dann gleich einordnen die Territorien. Schwierigkeiten sind gewinn sehr Sache. Die Hauptschwierigkeiten gewinn, was die Macht, das heißt jetzt als sowjetisch-litwische Macht, aber als sowjetische Macht, und noch einmal haben wir es will ein Teil vom Sowjetenverband, ein Teil von der Litwischen Republik, die Macht hat sich überzeugt sehr kalt zu der ganzen Sache. Und auch viel einmal sehr negativ. Und von Moskau hat man gedrückt, dass man soll das zu vermachen. Aber was darf man? Aber besondere jüdische Museen. Wir gewinnen Material, soll man es abgeben in der litwischen Bücher in der litwischen Bibliothek. Dokumenten in der litwischen Archiv. Kunst in der litwischen Museum. Aber was darf man haben? Man darf nicht haben. Also, man hat sehr nicht mitgeholfen, die dose Institution. Keiner hat nicht gekriegt in Schiris und Kaczerginski beklopft sich, also haben nicht in Kleider und nicht in Essen. Man gedacht haben, elementare, man gedacht remontieren, man darf haben einen Tisch, man darf haben einen Stuhl, man darf haben Bleifeders. Alles ist angekommen sehr schwer und Sutzkever hat sehr gier. Oh, nee, ich bin noch nicht Great Faculty College, ich kenne auch noch. Sutzkever hat sehr gier eingesehen, wer hat noch, als Kovner von Samoone, war Zionist, hat verstanden, dass bleibt da noch zeitweilig. Sutzkever hat gier eingesehen, als da ist keine Zukunft nicht da, und hat übergeschickt Materialien in Jiva, noch seiendig in Wilna und in Moskau, weil zurück zwischen Wilna und Moskau, durchschlichen, durch einen Journalist, durch andere Touristen, geschickt in New York, und Kaczerginski
ich gewinne nach Vater Mohammed ein flammfeierlicher Kommunist. Gesessen in polnische Trices, wie ein Kommunist. Und hat gekämpft länger von Sutzgewehr. Gefahren speziell in Moskau, sich zu beklagen bei der Partei, als man hilft nicht, dass er jüdisch ist. Und als zurückgekommen von der Messias in Moskau, hat gefunden, als Bar mit Materialien, was sie gestanden in Häuf dort, bei der Museum im Sportfeld. Als dem, dass ein Bar hat mit zugenommen, besser nicht gewinnt, und mit es genommen im Wachsal und man hält es in Abwehren auf Makulatur. Das heißt, die Sowjeten tun dieselbe Sache wie die Deutschen. Und das ist das Geschehnis, der Inzident, als es hasert sich als über. Als die Sowjeten zerstören unsere Kultur heute das Punkt, also wie die Deutschen umgetan, hat ihm also, gelaufen, nachher geschrieben, Briefe, nachher, es hat kein Sache nicht geholfen. Zum Sof hat man jenes Material, das sind gestanden in Heu, abgeschickt auf Makulatur. Und wir können sagen, dass es gewesen sein last straw. Nach dem hat sich euch mehr eingestellt. Und beide, wenn sie sind rausgefahren von der sowjetischen Elite, haben genommen mit sich ganze Chemodanes, Materialien, was sie haben zum Sof abgeschickt in Jivo. In Jivo da besondere Sutzgeber-Katzerginski-Sammlung, das besteht aus von Materialien, was sie haben geraten wird, bis der Mohammed und wieder nach der Mohammed. Okay, Ad kann Sachen, wenn es die alte Sachen, was ich habe einmal wegen sie geschrieben. Aber jetzt will ich führen die meiste weiter. Kaczerginski und Sutzgeber sind weg in mitten 1945. Aber sie haben, und ich habe einmal gemeint, dass nachdem ist mir nicht interessant. Lasst sich euch, als nach seiner Wegfahren erst hebt sich an die interessantste Kufe in der Geschichte von der Institution. Sie haben übergelassen die Musee in der Hand von Janko Gutkowitsch, das erste Teil von einem Gedenken habe Gutkowitsch. Gewinnt in New York, nicht wegen Polen, aber in New York ist gewinnt der Leiter von ZICO, von der jüdischen Bücherkram da in New York, in die 70er bis an die 80er Jahren. Ist gewinnt ein Wolfs Vorgänger. Ja, der Mensch von, ich habe ihn gekauft bei einem Bücher, aber damals, wenn ich wollte gewusst, als gewinnt, ich habe sich nicht interessiert in solche Sachen, ich habe ihn keine Sachen nicht gefragt. Gutkowitsch ist gewinnt der Direktor von der Musee, weiter 4 Jahre. Hat das auch meines. Erstens ist gewinnt ein milder, ruhiger Mensch. Kaczerginski, gewinnt sehr stürmischer, kriegerischer, kann sehr gering platzen, nicht ein guter Diplomat. Gutkowitsch gewinnt, also, was ist ausgekommen mit ihm. Und auch kurz dem, hat gewinnt ein Wilner, ist also ausgekommen, als gekämpft in der Reuter Armee, bis der Mohammed. 4 Jahre nacheinander, die ganze Mohammed, von 41 bis 45, hat gekämpft in der Reuter Armee. Gab auch noch schier Ordens. Und nicht nur das, gehen auf der Arbeit im Museum, tragen seine militärischen Uniform und die Ordens. Und als genau gehen in etwas der sowjetischen Instanz, auspolen, gibt mir Bleifeders, gibt mir einen Tisch, gibt mir, ich darf auch ein Schieres, weil die Mitarbeiter. Gehen in Uniform mit den Ordens. Und das hat ausgerufen bei ihm, zu ihm der Herz. Das ist ein Veteran, und weiß was da in der sowjetischen und russischen Kultur, was es heißt, ein Veteran mit Ordens von der Uniform. Und hat darüber eine Sache ausgepolt, was Sutzgeber und Kaczerginski haben nicht gekannt ausgepolt. In 1947 hat der Musee schon gar 10 Mitarbeiter, offiziell mit gehalten von der Meluche. Nicht nur ein Direktor, nur ein höherer wissenschaftlicher Mitarbeiter, ein zweiter wissenschaftlicher Mitarbeiter, Kuratoren, ein Fotokurator, viele Wegweiser, was soll weisen Menschen die Ausstellungen, was man gemacht hat. Und auch kurz dem, auch kurz die 10 Mitarbeiter, haben im Museum gearbeitet, das ist interessant, deutsche Milchome-Gefangene. Bei einer Pläne, wie man auch sehr Russisch. Das heißt, nach der Mohammed sind geblieben Deutschen Gefangene bei Israel. Und man sind nicht so wie ich zurück abgeschickt in Deutschland, das ist bekannt.
die ganze sowjetische Stadt aufgebaut, oder zurück aufgebaut. Also wie Minsk, mein Freund, diese Stadt, kann man sagen, hat man zurück aufgebaut, da dann der Schwarzarbeit von Deutschen Mohammed gefangen. Ist euch in der jüdischen Museum Wilna haben gearbeitet, Deutsche Mohammed gefangen. Sie haben gemacht den Remont, also von dem ganzen, von der Chuve soll werden Abinien, mit was wir kennen nutzen für ein Museum. Und sie sind gewesen Nachtwächter. Also, das hat als Gutkovich ausgebaut. Dort geholfen der Fakt, was sind gekommen zuvor jüdische Journalisten von Ausland und geschrieben wegen der Museum. Der bekannte jüdische Journalist in Amerika, Ben-Zion Goldberg, das war ein pro-sowjetischer Journalist, alle Jahre, hat geschrieben, gewesen in Wilna, und geschrieben einen Artikel in Tag, das jüdische Leben pulsiert wieder in Wilna. Und der ganze Artikel ist nur wegen der Museum. Das heißt, wie hat das gemacht? Das war ruhig. Und euch versteht Pesach Novik, der Redakteur von der jüdischen kommunistischen Zeitung Freiheit, hat besucht im Museum und euch geschrieben, solche Leubartikel. Und sehr wichtig ist, was beide haben nicht nur geschrieben, solche Artikel in Russland, nur sie haben sich getroffen mit Parteimenschen, mit den Hauptmenschen von der litwischen kommunistischen Partei und von der Macht und geläubt im Museum und gebeten, wir sollen helfen im Museum. Nun, das hat gemacht der Russische. Es kommen Journalisten aus von New York und sagen, wir darf stützen im Museum. Okay, ich will gewisse Sachen überlegen. Gutkovich hat gemacht von der Museum. Das heißt, früher, Sutzke und Kaczynski haben gesammelt. Sehr der Jibo-Tradition. Man darf gewinnen die Bücher, gewinnen die Papiere, man darf katalogieren. Aber sie haben sehr wenig Keuches hereingelegt in machen etwas an Ausstellung. So sei ein Museum. Gutkovich hat beschlossen, das heißt jüdische Museum, also es hat man gemacht den Namen nach einer gewissen Zeit, darf es haben Ausstellung. Und hat gemacht verschiedene Ausstellungen, schon von jenen Jahren. Sie gewinnen eine Sholem Aleichem Ausstellung, wenn sie 30 Jahre, zum 30. Jahrzeit von Sholem Aleichem, hat gemacht eine Sholem Aleichem Ausstellung. Avade, als es geworden, 30 Jahre die bolschewistische Revolution. 1947 hat man gemacht eine Ausstellung, 30 Jahre sowjetische Macht. Gewinn andere Ausstellungen, aber die Hauptausstellung ist gewinn wegen dem Chur. Früher hat es gerade sehr lange genommen, so geheißen die deutsche Massenmorden auf der litwischen Erde und der Widerstand zu der Okkupation. Sehr lange genommen. Deutsche Massenmorden auf der litwischen Erde und Widerstand zu der Okkupation. Später hat man gemacht davon sehr einen kürzeren Namen, Faschism ist tot. Faschism ist tot. Das ist der Name von der Ausstellung. Faschism ist tot. Ist tot. Mavet. Smert. Und seht ihr jetzt die weiteren Bilder, das als nahe, habe ich Adam Gutkovichs Tochter. Is that best? Okay. Ja. Gutkovich, die Bilder habe ich von Gutkovichs Tochter. Hat sie allein fotografiert und sie übergelassen, wie Rusche seine Tochter, was wohnt in Princeton, New Jersey. Gutkovich ist allein gewesen als ein Fotografist. Hat sehr lieb gehabt, fotografieren Bilder. Und hat eingestellt in der Museum als ein Fotolaboratorium. Und hat Bilder allein genommen, hat Bilder gesammelt und und darüber, die Iker ist die Ausstellung, das ist eine fotografische Ausstellung, hat sie wird sein noch andere Sachen, wegen dem Kurden. Die Iker in der Litte, aber euch in andere Bekäunis. Ja, und seht ihr, also...
Wir kennen sie.